Wie liegt im Mondenlichte begraben nun die Welt, Wie selig ist der Friede, der sie umfangen hält. Die Winde müssen schweigen, so sanft ist dieser Schein, Sie säuseln nur und weben und schlafen endlich ein. Und was in Tagesgluten zur Blüte nicht erwacht, es öffnet seine Kelche und duftet in die Nacht. Wie bin ich solchen Frieden seit lange nicht gewohnt, Sei du in meinem Leben der liebevolle Mond. Untertitelung des ZDF, 2020